Ja, mir machst du keine Angst, Mutter Natur. Mit mir kann man nicht Schlitten fahren, dazu bin ich ne Spur zu alt. Ich glaub, wir sind recht da. Das will ich hoffen, ich kann mich nicht mehr lenken. Hey, die Hände zum Himmel, Leute. Wunder mit dem Flossen, Onkel, bitte. Das ist ja ekelhaft. Vorsicht, Nathan, sonst kommt doch jemand zu Scham. Ach, diese Mieze-Katze. Felsen! Wunder von meinem Gesicht. Mom, Dad! Oh, meine ganze Familie! Na, das erklärt so einiges, was Sid angeht.